Angelus Silesius. Der cherubinische Wandersmann. El peregrino cherubinico. Gott lebt nicht ohne mich. Ich weiß, dass ohne mich Gott nicht ein Nu kann leben. Werd ich zunicht, muss auch er den Geist aufgeben. Dios no vive sin mí. Sé que sin mí, Dios no puede vivir ni un instante. Si yo soy aniquilado, Él también debe desaparecer. Du musst nichts sein, nichts wollen. Mensch, wo du noch was bist, was weißt, was liebst und hast, so bist du, glaube mir, nicht ledig deiner Last. No debes ser nada, querer nada. Hombre, si aún eres algo, sabes algo, amas y posees algo, no estás libre de tu carga. Ohne warum? Die Rose ist ohne warum. Sie blüht, weil sie blüht. Sie acht nicht ihrer selbst, fragt nicht, ob man sie sieht. Sin porqué. La rosa es sin porqué. Florece porque florece. No se pregunta si alguien la ve o no. Der Stein der Weisen ist in dir. Mensch, geh nur in dich selbst. Denn nach dem Stein der Weisen muss man nicht erst in fremde Lande reisen. La piedra filosofal está en ti. Hombre, mira hacia dentro de ti para encontrar la piedra filosofal. No necesitas viajar a tierras lejanas. Das geistliche Sterben. Stirb, ehe du noch stirbst, damit du nicht musst sterben, wenn du dann sterben sollst. Sonst möchtest du verderben. El morir espiritual. Muere antes de que te mueres. Para que no tengas que morir cuando tienes que morir. Si no, perecerás. Man überkommt mit Meiden. Freund, meide, was dir lieb. Flieh, was dein Sinn begehrt. Sonst wirst du nimmer mehr gesättigt und gewählt. Se trasciende evitando.
amigo. Evita lo que te inspira amor. Huye lo que anhelas. Si no, jamás serás saciado y contento. Viel waren Wehren zum Genuss der ewigen Wollust kommen, wenn sie mit Zeitlichem sich hier nicht übernommen. Muchos habrían alcanzado el gozo de la delicia eterna si no se hubieran llenado tanto con lo temporal en la tierra. Schluss. Freund, es ist genug. Falls du noch mehr willst lesen, so geh und werde selbst die Schrift und selbst das Wesen. Conclusión. Aunque ya es suficiente, en caso de que quieras leer más, vuélvete tú mismo la escritura y la esencia.